Manche lernen aber gar nichts dazu. Grüne Novize. Solange ich nichts damit zu tun habe. Absolut idiotisch. Nicht so viel quatschen, ja, ja. Münze bringt nix. Manche lernen aber gar nichts. Kann schon sein, aber wen interessiert das? An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. In seiner Haut bin ich trotzdem Scheiß. An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. Solange ich nichts damit zu tun habe. Aber eins für dich, ich meine, muss ja nicht gleich jeder wissen. Das ist wirklich nicht mein Problem. Warum passiert sowas immer wieder? Das jetzt mal eigentlich weg. Verlass dich auf jemanden und du bist, ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Tauschen gegen ein besseres Schwert. Kann schon sein. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht. Das ist wirklich nicht mein Problem. Gequatscht wird viel. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Ich halte mich da lieber raus. Wahrscheinlich hast du recht. Das war doch klar, dass es Ärger gibt. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. So, und jetzt kann ich sie hauen. Wenn du meinst. Kann schon sein, aber wen interessiert das? Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Ich dachte, das wäre schon lange. Man muss eben aufpassen. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Immer wieder dieselbe. Das alte Schwert eigentlich auch noch verkaufen. Zeig mir deine Ware. Muss wohl doch was dran sein. Gequatscht wird viel. Wäre was ganz anders gelaufen. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Das ist wirklich nicht mein Problem. Das ist wirklich nicht mein Problem. Wenn wir noch mehr verlangen, absolut, dann werden wir es nicht kriegen. Immer wieder dieselbe Leier. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Das ist wirklich nicht so viel Quatsch. Ja, ja. Ich höre nicht mehr auf das. Naja, immerhin haben wir jetzt ein besseres Schwert. Erst mal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Tja, wir probieren das jetzt direkt gleich mal aus. Ob wir jetzt leichter dann gegen die Kreaturen, die da draußen rumlaufen. Haben wir von dem nicht das Kraut, oder? Na gut, der hat ja Zeit irgendwie, oder? Will er doch? Nee, das war anderer. Ich bin neu hier. Wer bist du? Ich bin Baal Taran von der Bruderschaft des Schläfers. Ich muss in die Burg. Kannst du mir dabei helfen? Ich fürchte nicht, Bruder. Die einzigen von uns, die die Burg betreten dürfen, sind diejenigen, die Gomez das Kraut liefern. Wir ernten Sumpfkraut und verkaufen einen Teil davon ans alte Lager zum Austausch gegen Waren aus der Außenwelt. Wenn du einer der Kuriere wärst, die für Cor Kalom arbeiten, könntest du in die Burg kommen. Aber dazu müsstest du natürlich einer von uns sein. Was willst du überhaupt in der Burg? Ich will dort jemanden treffen. So? Wen? Und wieso wartest du nicht einfach, bis er rauskommt? Das geht dich nichts an. Ist ja schon gut, Mann. Ich wollte dir nur helfen. Ja, helfen kann uns der leider net. Ich halte mich da lieber raus. Ja, das Sumpfkraut haben wir noch net ganz verkauft. Wir haben noch vier Stück. Kann schon sein. Wir können das da irgendwie gar net verkaufen, die. Aber behalt's für dich, muss nicht gleich jeder wissen. Nein, die wollen alle keine Drogen. Ich halte mich da lieber raus. Dann wollen wir unser Glück woanders versuchen. Ja, also es klappt ganz gut mit unserem neuen Schwert. Könnten wir uns eigentlich fast an die drei da drin auch wagen. Wenn wir es einzeln rauslocken. Aber ich glaub, da würd ich lieber speichern. Na jetzt. Jetzt. Greif an. Ja, und jetzt haut hin. Das war auf jeden Fall net verkehrt, dass wir die Lebenspunkte da investiert haben. So, wir machen uns auf den Weg ins alte Lager, ins neue. Weil dann könnte man uns fast mit dem Lurker nochmal anlegen. Das hat ja beim ersten Mal net so hingehaut. Aber jetzt haben wir uns ja leicht verbessert und es kann funktionieren. Kann ma die vorhin übersehn, dann vier Stück, die könnt ma eigentlich wohl schaffa. Ja, jetzt. Och, jetzt aber. Der Raum is beschissen. Ich glaub, wenn die da zu dritt kommen, dann. Dann schaffen wir die nicht. Na, wir schaffen die nicht. Das wär jetzt fast schief gegangen. So, das Orkblatt. Jetzt komm schon. So. Die hätten wir jetzt geschafft, oder? Und jetzt schauen wir mal, was in der Höhle auf uns wartet.